Auch heute noch red ich in vielen Sprachen. Ein jedes Kind soll meine Liebe verstehen. Wenn auch das Böse wirkt mit Lust geboren, so wird doch endlich hier mein Will geschehen. Ich bin imstande, mich zu offenbaren dem, der sich öffnen will, der Liebe mein. Denn durch die Liebestat wird er erfahren, welch große Freude und Wonne zieht ein. Das Herz wird frei von allen Ich-Gedanken. Das wünscht sich oft im Vordergrund zu stehen. In Demut wird es mir dem Vater danken, dass es nicht mehr berührt das Weltgeschehen. In ihm beginnt ein inniges Bestreben, zu helfen und zu dienen jederzeit, weil es so glücklich macht, manch eine Seele, auf dass auch sie zum Dienen ist bereit. Denn durch die Liebestat wird angesprochen der Menschenherz, die hier noch sehr verstockt. Sie können glauben nicht an meine Liebe, weil von der Welt sie werden angelockt. Sie werden erst dadurch erkennen, dass meine Lehre ist kein leerer Wahn, der nur all hier so wird daher gesprochen, um sie zu lenken auf die rechte Bahn. Zu sehr wird meine wahre Liebe in den Hintergrund gedrängt, und es trat an ihrer Stelle Menschenkult vom Ich gelenkt. Vielfach hat man ausgenutzte Seelen, die im Glauben schwach, und sie mussten dann erfahren, wie sie wurden auch körperlich matt, weil sie hier sich blenden ließen von dem Schein und Wortgeschwall, konnten vorwärts sie nicht kommen, weil man brachte sie zu Fall. Drum, mein liebes Kind der Erde, lass dich täuschen nicht all hier. Hol dir täglich Kraft und Hilfe, voll Vertrauen stets bei mir. Wenn du in der Liebe bleibst, kannst du fehlen niemals hier, weil du dankbar, voller Demut, tust dein Werke mit Freuden hier. In dir quillt der Born des Lebens, er gibt Klarheit, Mut und Rat. Und du wirst von mir geleitet, der für die gelitten hat. Freue dich der großen Liebe, die umhegt dich gar sanft, auf dass du gehst nicht verloren in der Sünde Schmach und Schand. Kann ich auch nicht alles geben, was du dir oft wünschst hier, werde ich es doch nicht fehlen lassen, was gereicht dir zur Zier. Bist geneigt du auch zu murren, weil es nicht nach deinem Sinn. Ich will alle Zeit nur das Beste, du wirst haben nur Gewinn. Ich will schenken dir hier alle Zeit von meinem Geist, der dir soll dein Herz füllen und in meine Bahn dich weist. Vertraue mir, deinem lieben Vater, lass dich hier beirren nicht, denn mein Gegner tut alles, um zu rauben dir das Licht. Oft benutzt er das Liebste, um dich in seinen Bann zu ziehen. Drum sei wach in allen Dingen, dass du kannst rechtzeitig fliehen. Sei nicht säumisch, das zu geben, was die Liebe in dein Herz gelegt, denn du würdest es bereuen, wenn du hättest nichts bewegt. Denn du sollst ja Wucher treiben mit dem Pfund der wahren Lieb. Es reicht nicht, das Pfund zu hüten, schaffe, dass es Zinsen gibt. Denn wer ernten will, muss schaffen, auch bei Hitze an manchen Tag. Um das tägliche Brot zu bergen, scheue auch nicht Schweiß und Plag. Wenn du auch willst müde werden, lass nicht sinken deinen Mut. Fasse meine Hand im festen Glauben, dann wird werden alles gut. Mach die Angst dir auch zu schaffen, die doch jeden hier befällt. Ich hab selbst sie überwunden, einstens auch auf dieser Welt. Schäm dich nicht,
deiner Tränen. Wenn du manches hier bereust, packe noch einmal an die Hürde, bis du deines Sieges dich freust. Jede Prüfung macht dich stärker. Du kannst arm sein oder reich. Vor mir sind sie alle Kinder, vor mir sind sie alle gleich. Es will keines sich erheben und sich dünken, es sei mehr als die andern in der Runde, wenn auch fromm und gut es wär. Denn ich kenne alle Herzen, sehe die Gedanken schon. Wenn sie sich zur Tat entfalten, steht schon fest bei mir der Lohn. Nimm zu leicht nicht dieses Leben, denn du trägst Verantwortung. Du musst einstens gerade stehen für dein Wirken und dein Tun. Verlache nie der anderen Schwächen, die doch tragen schwer daran. Biete deine Hilfe an zur Stütze, auf das kommen sie voran. Wenn du meinen Rat befolgst, wird in dir das Leben sein, das von mir ist ausgegangen, von dem Licht, dem Vater dein. Du hast Grund, dich hier zu freuen, lass die Traurigkeit nicht ein. Gibt es Größeres wohl im Leben, als von mir geliebt zu sein? Sag, mein Kind, was ist dein Sehnen hier im Leben dieser Welt? Willst du nach der Liebe streben oder nach der Erde Geld? Was wohl wirst du höher schätzen, Reichtum, Ehre, Ruhm und Pracht oder meine große Liebe, die zum Kind dich hat gemacht? Du kannst wählen zwischen beiden, was du willst, wird dir geschenkt. Doch sollst du die Schuld nicht geben dem, der Erd und Himmel lenkt. Er ist ein gerechter Vater und er drängt sich niemals auf. Seine Gnade ist täglich neu, auch in deines Lebenslauf. Ringe um den Geist des Lebens, der so gern dein Leiter ist, denn du bittest nicht vergebens, lass ihn ein, das Trösterlicht. So wirst einsam du nicht werden, ich werd stets dein Partner sein. Ich helfe tragen deine Beschwerden, durch meine Liebe wahr und rein. Segne alle deine Freunde, die dein Leben machen froh. Tu desgleichen auch dem Feinde, denn er braucht es ebenso. So mein Frieden dich wird beströmen, stets du bist zur Lieb bereit und du brauchst dich nicht zu stöhnen unter Unfrieden, Hass und Streit. Wenn man dich auch will zerstören und lädt Unrecht dir noch auf, sei bereit, stets zum Versöhnen, richt den Blick zu mir hinauf. Keine Macht der Erde kann schaden dem, der auf die Lieb vertraut, denn er steht auf festem Grund, weil er nicht auf Sand gebaut. Freue dich über alles Leben, was die Schöpfung bringt hervor, denn sie schickt Liebesklänge deines Schöpfers dir ans Ohr. Nimm sie wahr, die tausend Wunder, die geschehen um dich her, die da bilden ganze Welten und das große, weite Meer. Tag und Nacht du kannst bestaunen, neu deines Schöpfers Größ und Macht. Doch das Größte unter allen hat er an dem Kreuz vollbracht. Danke darum, o liebe Seele, für den Reichtum, den er gibt, und dass er zu jeder Stunde dich als Kind und Erben liebt.